We droppin' Bass like a motherfuckin' Atom-Bomb Warum das falsch ist So Aber beachten wir das nicht Ihr steigt jetzt auf euer Motorrad Und ein Kumpel steigt drauf Es muss wirklich so sein Dass ein Kumpel drauf steigt Ansonsten funktioniert das Ganze nicht So Wenn er dann drauf gestiegen ist Kommt ihr hier an diese Ecke Leute Und gebt Vollgas Und dann werdet ihr normalerweise dadurch gebreached Aber wie ihr sehen könnt Leute Die HQ-Shows etwas zu dick Deswegen haben wir uns die Barty gegrabt Und die funktioniert tadellos Ihr fahrt jetzt hier einfach rein Mit eurem Kumpel Euer Kumpel darf nicht aussteigen Dann wartet ihr bis ihr Bis euer Bildschirm so zappelt Leute Das wird bei mir jetzt gleich passieren Jetzt zappelt das Dann zieht ihr euer Motorrad immer ganz bisschen hoch Ganz bisschen hoch Und wie ihr sehen könnt Leute Jetzt sind wir so ultra schnell Den Glitch hat auf jeden Fall Glitch Mayhem gefunden Link unten in der Beschreibung Checkt den auf jeden Fall ab Und ja Leute Wir sind auf jeden Fall schneller als ein Jet Und das Ding ist Ihr müsst aufpassen Wenn ihr ins Wasser fliegt Dann fliegt ihr raus Und wenn ihr das Ganze beenden wollt Drückt ihr einfach Dreieck Und ihr spawnt einfach oben Aber Leute Es ist echt Echt leichter Glitch Ich würde den euch empfehlen Für Banküberfälle Dann könnt ihr schneller von den Cops abhauen Sterne wegbekommen Also ist super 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 easy Ist auch richtig geil Hier Wenn ihr das Ganze alleine macht Leute Funktioniert das Ganze nicht Weil ihr kommt wieder oben raus Deswegen braucht ihr auch euren Kumpel So Wie ihr jetzt gesehen habt Ich zeige euch das Ganze nochmal Hier aus meiner Perspektive Wie meine Kumpels reinfahren Und hier zeige ich euch nochmal Die Schnelligkeit Das ist auf jeden Fall Viel schneller wie ein Jet Also Und wie ich schon sagte Wenn ihr Dreieck drückt Leute Dann Berichtet das Ganze ab Und spawnt einfach oben wieder Ist auf jeden Fall richtig easy Und ja Im Grunde wäre ich dann raus Haut rein Euer Frapsody Ciao Vergiss nicht einen Like da zu lassen Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal